Hey Leute, ich bin der Marc. Ich starte für Ilex im YPC und ich komme aus Hessen von der wunderschönen Bergstraße. Mein Name ist Markus von Ooy. Ich komme aus Wollerau in der wunderschönen Schweiz und ich fische für meine Marke Bullseye Fishing. Hallo ihr Lieben, mein Name ist Marcel Weigel. Ich komme aus Cuxhaven bei Kassel und fische für das Team Rapala. Ich bin José Luis Mendes Acosta, komme aus Dortmund, bin 33 Jahre alt und fische für das Raubfischzentrum. Hi, ich bin Patrick Marabne, komme aus Neuss und bin für Fox Rage am Start. Hello, my name is Sander Groenebaum. I'm from the Netherlands and I fish for Hearty Rice. Okay, during training it was a little bit difficult season for me to start with. It's been cold for a very long time. Bikes were plentiful, but sadly catching a large perch was quite hard. I managed in the end, so I'm confident. Ich hatte 2 Tage Training bis jetzt, mir bleibt morgen noch ein paar Stunden Training. Ein paar Sachen sind aufgegangen, ein paar noch nicht. Der Barsch ist für mich wieder so wahrscheinlich der Fisch, der alles entscheiden wird. Hecht, Zander klappt in der Regel immer. Bei so einem kurzen Training ist mir die Angst so groß, dass ich zu viele Fische verangel, die dann Zahnschmerzen haben, und kleine Gewässer wie ein Polder zum Beispiel, wo ich weiß, da sind Fische drin, die brauche ich jetzt nicht testen, weil ich fange die dann sonst im Turnier nicht. Bis jetzt hatte ich 2 Trainingstage, liefen leider für mich nicht so gut. Habe jeweils nur 3 Fische gefangen, überraschenderweise fast nur Hechte. Einen richtig schönen dabei gehabt, einen 96er, aber den 2 Tage zu früh, würde ich mal sagen. Und Zander lief ganz schlecht, nur einen untermaßigen, und Barsch, halbmaßige dabei gehabt, aber keine vernünftigen Größen. Also wird schwer. Okay, das Training war nicht ganz so einfach für mich. Gerade der Hecht, der macht mir schon echt große Probleme. Barsche von 30 cm sind zu fangen. Ich weiß selber, die werden nicht reichen in der schweren Gruppe. Aber der Hecht ist auf jeden Fall der Fisch, der für mich am schwierigsten war im Training. Mein Training lief bisher gar nicht so schlecht, die kurze Zeit, die ich hatte. Zander läuft am besten. Barsch hatte ich auch schon, Hecht ist ziemlich zäh. Am Ende müssen wir mal schauen, wie es wird. Was am besten im Moment auf jeden Fall läuft, ist, dass man sich einen Sonnenbrand holt, wenn man sich nicht eingrämt. Ja, mal gucken, wie es angeln läuft. Am einfachsten fiel mir bis jetzt der Hecht, kann man sagen, wie jedes Jahr. Und am schwierigsten der Barsch, könnte man sagen, auch fast wie jedes Jahr, ja. Aber das würde ich so sagen. Zander war jetzt nicht einfach, es war nichts einfach, aber alles möglich. Ich bin guter Hoffnung. Ich habe im Training kein Topwater probiert. Ich habe aber ein Gewässer gefunden, wo ich es im Turnier probieren werde, wo ich Hoffnung habe, dass da ein Fisch zupacken könnte. Die Topwater-Angelei hatte ich kurz probiert in einem Polder. Allerdings glaube ich, wir sind noch ein bisschen früh und auch meine Zonen sind nicht so optimal. Deswegen habe ich das mal ganz weit hinten angestellt, und sollte ich in den Luxus kommen, dass ich Topwater probiere, liege ich, glaube ich, gar nicht so schlecht. Topwater, ich habe es tatsächlich probiert, aber ich habe keine Aktion bekommen. Nein, Topwater habe ich das letzte Mal auf den Azoren geangelt, und bis jetzt, ich habe noch nicht mal drüber nachgedacht, Topwater zu fischen. Sollte ich am ersten Tag, sage ich mal vorsichtig, den Barsch abhaken und noch eine zweite Fischart, könnte ich mir vorstellen, vielleicht am zweiten Tag da ein paar Stunden zu investieren, wenn ich die Fullcut habe. Ja, zwar nur kurz, aber tatsächlich hatte ich einen Barsch auf Topwater. Yeah, I did. Caught some asps and some small perch, so topwater should work as well. Why I go to the next round? Obviously I'm a local. I've been fishing for Hearty Rice for a few years now and did a lot of competitions, so I'm confident I'll go ahead. Wenn ich in die nächste Runde komme, dann wahrscheinlich, weil ich einfach Glück habe, die richtigen Stellen gefunden zu haben, weil letzten Endes entscheiden die Stellen am allermeisten, wer weiterkommt. Ja, warum komme ich in die nächste Runde? Ich denke, es spielt mir sehr in die Karten, dass die gesamten Teilnehmer vom YPC kein langes Training haben. Also quasi wir alle gleich aufgestellt sind. Das war in den letzten Jahren oft für mich ein Problem, dass ich mir nicht so lange frei nehmen konnte. Angeln kann ich, Stellen habe ich auch, und daher denke ich, dass ich doch ein ernstzunehmender Gegner bin. Ja, warum komme ich in die nächste Runde? Wir haben super neue Gummifische, Krebse. Die zeige ich euch dann am ersten Angeltag am Wasser. Die bringen mich in die nächste Runde. Ich komme in die nächste Runde, weil ich am Schluss genügend Punkte habe, um weiterzukommen, weil ich schöne Fische gefangen habe.
an tollen Spots. Und welche Fische das am Schluss sind, das weiß nur Petrus. Ich glaube, weil ich letztes Jahr den zweiten Tag so verkackt habe und ein bisschen was aufzuholen habe, deswegen werde ich auf jeden Fall richtig Gas geben. Ich habe mich so gut es ging vorbereitet und gebe Gas. Ich glaube, dass Patrick recht gute Chancen hat, weil er bisher einfach immer ganz gut geliefert hat. Und ich glaube, dass Sander dadurch, dass er local ist und sehr, sehr viele gute Kontakte hier hat, auch mit Sicherheit jemand ist, der neben mir weiterkommt. Es ist echt schwer. Ich würde jetzt tippen auf Sander als Local. Der kennt alle Gewässer wie seine Westentasche und hat hier ein riesen Netzwerk. Also, wenn er nicht weiterkommt, weiß ich auch nicht. Das ist für mich eigentlich gesetzt. Und beim zweiten bin ich mir nicht sicher. Schlussendlich kann es jeder in der Gruppe machen, aber für mich ist Luis und Patrick so ein bisschen Favorite schlussendlich. Also ich denke, aus meiner Gruppe wird Patrick weiterkommen, ein sehr, sehr guter Angler. Und dann, ja, Sander kenne ich gar nicht, ich schätze ihn allerdings sehr, sehr stark ein. Aber mit Marc ist natürlich auch immer zu rechnen, also kann schlecht sagen. Also ich denke Patrick safe und der zweite Platz Sander oder Marc. Also ich muss sagen, den Sander, den kenne ich nicht persönlich, aber ich habe großen Respekt. Ich habe von vielen Leuten, die wirklich angeln können, gehört, dass er sehr gefährlich ist. Er ist nicht sehr, ich sage jetzt mal, stark vertreten bei Social Media. Man sieht nicht sehr viel von ihm und das macht ihn sehr, sehr gefährlich. Und als Local, glaube ich, der wird uns zeigen, dass er angeln kann. Ihn sehe ich in der nächsten Runde. Dann wird es schon schwierig. Patrick Marable hat es immer geschafft, eine Runde weiterzukommen. Sehr stark. Auch Marc hat immer gezeigt, dass er gut fischen kann. Marc war gerade sehr confident, als wir so ein bisschen Smalltalk gehalten haben. Ich glaube, der Marc, der wird auch weiterkommen. Definitiv ein ganz hoher Favorit ist für mich der Sander. Marc hat auch schon sehr oft sehr krass abgeliefert. Von daher würde ich noch sagen Marc. Also Marc und Sander. I don't know. I really don't know. I don't know these guys yet, so we'll see. I think Dustin will stand a really good chance. Yeah, I know him well and he's been doing really well lately. So. Ultra schwierig zu beantworten. Wie letztes Jahr musste ich ein bisschen ausweichend antworten. Man weiß ja nicht, wohin es geht, aber Sander schätze ich sehr stark ein, Ton wieder und ja, Dustin hat oft einen sehr guten Lauf bei Turnieren, aber mein mein Geheimfavorit ist Sander. Ja. Für mich ist es wahrscheinlich sogar Sander. Ja, Sander, denke ich, muss das Ding machen hier. Der kennt sich ja aus, der fischt das ganze Jahr hier. Der hat schon viele Leute zum Fisch geführt hier oben. Sander macht das. Der Top-Favorit, da muss ich auch leider zwei Namen nennen. Das ist einmal natürlich der Ton und wer immer Favorit ist, Dustin natürlich auch. Darüber habe ich mir gar keine Gedanken gemacht. Wer ist denn der Top-Favorit? Ich glaube, Daniel hat sich dieses Jahr extrem gut vorbereitet. Er ist die letzten Jahre immer eine Runde weitergekommen, dann hat es leider gescheitert, aber ich glaube, der hat mittlerweile so viele Spots hier in Holland. Er könnte so eine kleine Überraschung sein für dieses Jahr. Ich glaube, dass tatsächlich der Titelverteidiger wieder der Top-Favorit für den Titel sein wird. Ich fand die Azoren letztes Jahr ziemlich cool, deswegen würde ich mich freuen, da zu fischen. Allerdings glaube ich nicht, dass das dasselbe nochmal werden würde, aber ich fand ziemlich cool die Episoden, die Zanderangelei. Ansonsten würde ich, glaube ich, ganz gerne, wenn ich mir Ufer vorstelle und Raubfische, könnte Schweden, also Skandinavien allgemein ein ganz gutes Ziel sein. Wobei ich lieber in den Süden gehen würde, wo es warm ist. Am liebsten würde ich in der Schweiz angeln, weil wir einfach ein wunderschönes Land haben mit auch wunderschönen Fischen. Und es wäre mal was komplett anderes, hier von den ganzen Flüssen, trübes Gewässer zu unseren tiefen, sehr klaren Voralpenseen. Das wäre sicher interessant, aber ich fahre auch nach Schweden, nach Spanien. Überall, wo es Wasser und Fisch gibt, bin ich dabei. Gute Frage, ich habe noch nie geangelt in Finnland, würde das sehr spannend finden und ja, Finnland.
Habe ich auch letztes Jahr gesagt. Also Spanien fände ich extrem gut, um da eventuell versuchen mit der Familie, die ich dann noch habe, so irgendwelche korrupten Dinger dann zu drehen und irgendwelche Spots zu belegen, heiße Infos noch zu bekommen für Spots. Nein, Quatsch. Ich würde mich über Spanien freuen. Schönes Land, liebe ich. Angeln, Landschaft, alles cool und das wäre ein Ziel. Selbstverständlich lieber irgendwo, wo es warm ist, weil ich bevorzuge es einfach warm. Aber skandinavischen Länder, ich war schon ewig nicht mehr in Schweden, Norwegen war ich noch nie. Aber am allerliebsten Spanien. Spanien fände ich spannend. Ooh, I'd like to be in Croatia. It's a beautiful country, nice water, and yeah, I've been there quite a few times. I like the fishing there, so I think I'll stand a good chance.